Ja, es muss e andere Taktik her. Wir kemmen ansonsten net ins Lager eini. Ich hoff, der Heckenschütze sieht uns net, wenn wir do rumschleichen. Gibt's denn ko Gebäude, wo's kugelsicher is? Weil durchs Zelt kann ma noch logischerweise durchschießen. Ich hoff, des hat jetzt keiner gehört. So, bis jetzt schaut's gut aus. Jetzt müsst einer genau vor uns kommen. Des wird der Heckenschütze sei. Was war das? Wo hat er sich nur versteckt? Scheißdreck. Jetzt haben wir's natürlich an der Backe. Wer ist da? Dich mach ich. Alarmstufe Rot. Ich wiederhole. Du bist so gut wie erledigt. Eindringling gemeldet. Ach, da is zu. Des war nämlich kugelsicher. So, jetzt haben wir natürlich. Ich weiß, wo du bist. Friss Blei. Die Scheiße am Hals. Ja, gut. Oh, wei, is die Scheiße da. Ja, jetzt haben wir wieder so e Eck, wo's wir einfach nicht schaffen. Es is aber auch einfach beschissen, weil wir nicht irgendwo in Deckung gehen können. Weil uns jedes Mal der Heckenschütze irgendwie erwischt. Am besten is, wir bleiben da hinten und ballern alles über den Haufen. So, der Heckenschütze, wo is der? Des war er. So, zwei Kugeln noch. Verdammter Mist! Wir sollten vielleicht weiter hinten gehen. Denn damit müssen sie direkt auf uns zukommen. Außer sie umlaufen irgendwas. Ja. Wo war denn die Westen? Ja. Du bist so gut wie hinüber. Schnell wieder aus den Wald. Zeit für eine Tracht Prügel. Das war Granaten. Das war dann bestimmt nicht alles. So, das war der nächste Kandidat. Da hinten, mein ich, hab ich keinen Heckenschützen gesehen. Ach, da is noch e Westen. Gut zu wissen. So, jetzt her ich den Helikopter. Haben wir ein Medikit? Oh oh. Hat da jemand einen Raketenwerfer? Hallo? Oder war das der Hubschrauber? Am besten, wir gehen hinten nochmal rundum. Ach, sprengen Sie zur Ablenkung die Waffenkammer in die Luft. Was denn für eine Waffenkammer? Ist da eine Waffenkammer? Da haben wir einen Haufen Wespen drin. Verdammt, wer war denn das? Ja, wir müssen nur noch die Waffenkammer finden. Ah, da haben wir's doch. Natürlich nicht, ohne dass wir uns noch fleißig ausrüsten. Schlüsselkarte haben wir nicht. Gut, wir brauchen jetzt eh nix. Ach so, brauchen wir doch. Weil wir sonst nicht reinkommen. Zum TNT. Gut, wo ist die Schlüsselkarten? Da waren wir schon drin, nicht? Ach so, wir brauchen doch keine Schlüsselkarten. Also nicht zwingend. Weil wir das TNT da drin gefunden haben. So, jetzt. Das scheint ja gut funktioniert zu haben. In Deckung, gut, das war. Hier nach ist da das völlige Chaos ausgebrochen. Schnappen Sie sich ein Fahrzeug und fahren Sie zum Pier. Ich mache mich auch auf den Weg. Welch Freude! Gut, war halt nicht die größte Explosion. Ich hör Auto. Wer fährt denn da? Oh na. Das gibt's doch nicht, oder? Ja. Ja, war der zu schön gewesen, ne? Jetzt haben wir das so schön gemacht und haben trotzdem verloren, weil so Pfeife von denen. Am MG gesessen ist. So, die Heckenschützen sind weg, also, ja, tut mir leid, aber hilft nix. Nochmal von vorn. So, drei Kugeln noch. Eine noch. Da ist noch einer. Gut, der lebt aber noch. So, schnell e Westen holen. Schnapp ihn! Wie gefällt dir das? Wer ballert denn schon wieder? Du wirst dir noch wünschen, tot zu sein. Hä? Wo denn? Dich zerreiße ich in der Luft. Ach, dort drin, net? Dir schieße ich direkt zwischen die Augen. Hammer den jetzt erwischt? Oder? Net ganz, der hampelt noch rum. Was ist denn hier los? Hä? Ja, ja. Ja, das is manchmal unglaublich, wie die treffern. Durch Zelter und überall durch. Hammer da noch irgendwo Westen gehabt? Drüben im Lager. Ach, da is e Raketenwerfer oben. Den hammer erwischt. Und der hat en Abgang gemacht. So. Dann brauchen mer da hier das TNT wieder. Und dann gehn mer da rein. Holen uns noch e bissel Muni. Und jagen den Typen zur Hölle. Das scheint ja gut funktioniert zu haben. Im Funkverkehr ist da das völlige Chaos ausgebrochen. Schnappen Sie sich ein Fahrzeug und fahren Sie zum Pier. Ich mache mich auch auf den Weg. Welch Freude! Du hast keine Chance gegen mich. So, jetzt is natürlich wieder die Frage, wo sind die? Die hammer uns ja vorhin schon erledigt. Aber diesmal machen mer das anders. Da sehn mer nix. Er schreit zwar, aber ich seh keinen. War ja super. Aber ich mag gar net hiegehen, weil sonst knallen sie uns wieder über den Haufen. Du da! Ich komme, um dich zu holen! Wo? Dir schieß ich direkt zwischen die Augen. Macht dir das Spaß? Ich hab hier eine Kugel. Extra für dich. Du bist so gut wie tot. Der Hubschrauber auch noch. Haut einmal ab.